Wir sind wieder am Start. Das Mal gegen den fünften Arenaleiter, gegen den Giftprofi, gegen den Ninja-Meister, gegen den Koga. Und da kommt er, der Boy mit vier Pokémon, und er startet mit dem Smogon Level 37 und ich präsentiere stolz mein Level 32er Neuzugang, der Freiland. Und warum fangen wir mit ihm an? Ja Mann, weil er Psycho ist und sehr effektiv auf die Giftkollegen. Und schau mal, der Konfusion. Wow, es gibt sogar einen One-Shot. Ich hab's echt nicht gedacht. Ich habe ja ein bisschen Angst gehabt, weil Gift sehr effektiv auf der Freiland ist. Und jetzt kommt der Kollege mit dem Sleimok. Und ich weiß, der Sleimok hittet hart. Tankt der Freiland eins oder nicht? Wär die Frage. Ich weiß aber auch, er komprimiert sich gern. Der Mutschli bringt da nicht so viel. 2 Dreieck, Level 29. Ich habe vorhin verloren. Der Kollege lernt einfach keine Psychoattacke, Mann. Für das das ein Psycho-Seestern ist. Wenn wir nicht. Und wenn wir nicht wissen, was genau, bringen wir sie wieder back in, Mann, Frau Sack. Und sie hat einen kleinen Move-Upgrade bekommen. Ja Mann, der Pfund ist Geschichte. Sie ist stärker geworden und kann jetzt verlässlich Stärke, wo echt viel macht. Säurepanzer, oh, smart von ihm, er boostet seine Verteidigung stark. Und das wollen wir nicht. Und wir wissen, sie ist ein Rockstar, Mann. Aber wir wissen auch, die Kollegen haben Hyperheiler. Sollen wir jetzt super smart und risky spielen? Er muss schauen, er bringt ihn und wir singen noch eins. Oh, er bringt ihn nicht. Oh, jetzt habe ich gedacht, wir haben ihn an den Eier. Aber wir haben ihn nicht an den Eier. Aber egal, mega Kick. Geht wieder einmal daneben. Und er pfüselt noch schön. Eigentlich hätte ich jetzt auch das Freiland reinbringen können. Aber egal. Mega Kick for the win. Oh, und da sieht man schon den grossen Vorteil vom Verteidigungsboost, den er sich gegönnt hat. Wir bleiben mit der Frau Sack drin, bis er aufwacht, setzen dann nochmal schlafen und machen dann den Switch. Weil sie kann lockeres Schlammbad tanken. Holy shit, Mann. Aber egal, sie hat Überreste, Mann, weil unter dem Relaxo liegen Überreste und bei den vielen Leben von der Frau Sack. Scheiße, wo Schild? Oh, ui, jetzt wird es dann langsam gefährlich und wir wissen, er hittet hart. Aber wir regenerieren uns. Slowly but surely. Und wir treffen mit Gesang! Ja Mann, jetzt schlaft er und seine erhöhte Verteidigung ist natürlich das Problem. Aber es ist okay, weil wir haben das Freiland. Und wir gönnen uns gerade nochmal ein bisschen einen Lebensboost und schwupp sind wir schon bald wieder voll. Sind wir mit der Frau Sack auch wieder ready für sein Ace, das später kommt. Und wenn ich es recht im Kopf habe, ist es ein Smogmog. Oh shit. Toxin, bitter. Aber ich glaube, Schlammbad wäre schlimmer gewesen. Und jetzt kommt das Pokern und das Gamblen. Konfusion. Langet's zum Slimeock besiegen und treffen wir. Wir treffen. Langet's. Es langet! Ja, Mann! Geiles Sieg, Freiland! Kauft Freiland-Eier, Mann! Anti-Bodenhaltung! Und ein Smogon. Und wir wissen, was wir mit Smogons machen können. Trotz dem Gift bleiben wir drin. Und wir one-shotten den Kollegen. Wir one-shotten den einfach wie der erste schon. Und schau dir das an. Bam! Da ist doch gar keine Challenge, Mann. Aber ich bin ja schon froh, hast zwei Smogon und nicht drei Smogmogs. Und der Freiland mehr als verdient, gönnt sich ein neues Level und jetzt kommt er mit dem Smogmog, mit seinem Ace. Und sein Ace gegen mein Ace. Da kommt er wieder, der Mimose, wo ich echt gerne einen anderen Namen würde geben, Mann, aber weil ich durch die Dusche bekommen habe, kann ich nicht. Level 43! Holy shit, Mann! Psystrahl for the win, wir sind schneller, wir sind sehr effektiv und wir sind stark. Wir sind stark. Und er senkt unsere Genauigkeit, es ist okay, wir müssen nur einen Hit bringen. Und er wird heilen, er heilt nicht und wir treffen. Und das wär's gewesen mit dem Ninja Meister, De Bodde weggfuckt. Mir han ihn besiegt und mir marschieren. Oh, 2400 EP, Mann. Oh, mir marschieren weiter, Mann.